Hallo, dieses Video zeigt die Funktionsweise des Druckpools. Als erstes einmal versuche ich das aufgrund von fortlaufenden Funktionen zu erklären. Wir schreiben zwischen der Liegenschaft 1 und 7 schreiben wir Messrechnung. Nur nach durchgeführter Termine, so dass da nichts doppelt oder daneben erscheinen kann. Wir drücken auf den kleinen Knopf auf der rechten Seite und damit fängt die Funktion an zu laufen und die einzelnen Rechnungen gehen hintereinander weg in den Druckpool. Jetzt wechseln wir von Messen auf Bundeskyro-Bescheinigung, achten darauf, dass wir sagen, okay, das Zeitraum seit heute, und auch dann wieder über den kleinen Knopf wird in den Druckpool hineingedruckt. Wenn das fertig ist, schauen wir uns einmal den Druckpool an. Dazu gehen wir oben auf die ganz obere Spalte und drücken drauf und gehen dann auf den Punkt Druckpool anzeigen. Dort sieht man schön, dass jeweils Rechnung, Messbescheinigung. Wenn dann der Punkt Pool Hotmail drucken gedrückt wird, werden die Bescheinigungen nach ihren jeweiligen Versandarten ausgewählt. Soll heißen Hotmail, Drucken, E-Mail oder auch einfach auf den Drucker rauf. Pool drucken bedeutet nur auf den Drucker rausdrücken. Wenn man dann umstellt die Begehungsreihenfolge, dann würde das von 1 bis aufsteigend erscheinen. Danach kann der Druckpool geschlossen werden, beziehungsweise vergessen Sie nicht, ihn vorher zu löschen, weil ansonsten würden beim nächsten Nutzen die anderen Dokumente mit vorne anstehen. Weiterhin können Sie den Pool befüllen einzeln, indem Sie immer neben dem OK den kleinen Knopf verwenden, der das Pooldrücken auslöst. Hier auch nochmal wahlweise bei der Messbescheinigung. Im Berichtsteil mache ich das jetzt nochmal an einem Mangelbericht. Das ist aber eigentlich in allen Teilen vorgesehen. Immer dieser kleine Knopf ist der Druckpool. Ich danke für die Aufmerksamkeit. Bis zum nächsten Mal.